Mögen alle Wesen grenzenloses Wohlergehen und Frieden erfahren. Mögen alle Wesen stets mit Frieden gesegnet sein. All die Wesen, ob schwach oder stark, ob groß oder klein. All die Wesen, ob sichtbar oder unsichtbar, ob nah oder fern, ob schon geboren oder erst geburt erlangend, sie mögen mit Frieden gesegnet sein. Lass nicht zu, dass einer seinesgleichen zum Gespött oder mit Worten sich gefügig macht. Lass nicht zu, dass einer seinesgleichen Böses wünscht aus Zorn und Wut.